Nebel leckt an dir, küsst deine Lippen mit wässrigen Perlen, näßt dein Haar. Du atmest Wasser, bist tief in die Lungen. Tropfen, Tropfen in deinen Kragen, es trieft vom Mantelsaum. Nebel im Winter lässt dich frösteln, doch geh nur, nimm dich bei der Hand. Deine nassen Schritte auf dem schemenhaften Weg. Es gibt Wegweiser, doch lesen kannst du sie nicht. Du gehst durch Dorngebüsch, zerkratzt deine Hände, das Rot auf der Haut, einzige Farbe. Dort hinten der Fluss, eine Ahnung in weißen Schwaden, Himmel und Wasser sind eins. Kein Wind weht, niemand ruft, Stille. Und du ein Nebelhauch.